Grüß euch, servus. Ja, ihr seht es, ich bin im Bayerischen Wald unterwegs, bin in einem von meinen Waldgebieten, wo ich gepacht habe. Es ist ja so, ich wollte eigentlich das zweite Waldgrundstück, das ist noch ein bisschen größer wie das, wollte ich heute begehen. Ich bin ja doch gewesen, aber da ist der Waldbesitzer vor Ort heute und die machen da Aufforstungsarbeiten vom Sturm her noch. Da liegt einiges rum und von dem her kann ich da schlecht filmen. A ist ein bisschen gefährlich und B, ja, man kann sich zwar aus dem Weg gehen, weil es ein großes Waldgebiet ist, aber wenn ich jetzt da filme, habe ich den ganzen Tag die Motorsägen auf dem Mikrofon drauf. Das möchte ich euch auch nicht antun. Ich möchte es auch nicht, ich mag ein bisschen in Ruhe. Ja, jetzt bin ich wieder auf das andere Waldgrundstück gefahren, die liegen ja nicht sehr weit auseinander, ein paar Kilometer bloß. Bin jetzt wieder an dem Platz, wo ich schon mal war. Wir jetzt dann eine Stunde zu dem Lagerplatz gehen, wo ich auch schon mal war. Und wir da heute ein schönes Lager aufbauen, weil letztes Mal hat es ja nicht geklappt, wie ich da war, da hat es ja an der Früh das Schneien angefangen. Von dem her habe ich den schönen Ausblick nach Osten, wo ich habe, den Sonnenaufgang nicht genießen können. Und der Wetterbericht meint ja für morgen eigentlich schön. Heute regnet es, ihr hört es jetzt gerade. Und morgen schön. Von dem her hoffe ich, dass ich dann morgen einmal wieder einen Sonnenaufgang anschauen kann, weil das möchte ich einfach unbedingt. Und wenn ich jetzt noch länger rumfahre und rumgehe, dann wird es sauber zu spät, dann rentiert sich das Ganze nicht mehr, weil ich möchte ja ein bisschen entspannen. Okay, dann würde ich sagen, ziehe ich meine neuen Schuhe an, da sage ich euch noch schnell ein paar Worte dazu und dann ziehe ich mich an und ab die Post. Ja, bevor ich jetzt meine neuen Schuhe anziehe, möchte ich euch ganz kurz ein paar Worte dazu sagen. Ist ein bisschen eine Werbung, weiß ich. Muss ich nicht machen, aber ich mache es wirklich sehr gerne. Da will ich jetzt nicht von Hikes gedrängt, dass ich Werbung mache, aber bei mir hat es ja endlich geklappt, dass ich jetzt von Hikes gesponsert werde. Ich bin ja schon seit Jahrzehnten überzeugter Hikes-Träger, wirklich. Also ich habe sehr, sehr viel Hikes schon getragen und trage es eigentlich ausschließlich nur. Jetzt hat es endlich geklappt mit einem kleinen Sponsoring und von dem her möchte ich euch einfach nur kurz meine neuen Schuhe zeigen heute. Das ist der Nature One GTX von Hikes. Habe ich noch nie raus nachgeholt, heute das erste Mal wieder eingeweiht. Bin sehr, sehr gespannt drauf, aber ich denke, der wird sehr gut. Okay, ich verliere jetzt keine Zeit, ziehe die Schuhe an und dann warten wir es. I wish to be me. Ja, ich bin jetzt endlich an dem Platz, wo ich her wollte. War eine ganz schöne Strapaze. Ich habe ein bisschen Gewicht heute dabei. Es wird sich um die 30 Kilo bewegen. Und da verspreche ich euch das eine, dass ich das jetzt ein bisschen runterfahre. Ja, Wahnsinn, das sind drei. Also im Alter wird es immer härter. Da kann man trainieren, wie man mag. Es wird einfach härter. Und da, wenn man jetzt 20 Kilo dabei hat, ist das ein Klacks. Aber so macht es nicht so viel Spaß. Aber ich muss auch sagen, ich bin nicht auf Wanderschaft unterwegs heute, sondern ich möchte einfach ein bisschen raus, ein bisschen abschalten, ein bisschen craften einfach, ein bisschen Bushcraften, ein bisschen was bauen, ein Lager und das würde ich jetzt da machen. Ich hoffe, dass das Ringen jetzt damit langsam aufhört, weil da wird schon ein bisschen feucht jetzt alles, merke ich es an der Hosen und so. Ich hoffe, dass das jetzt dann aufhört. Und dann will ich jetzt erst einmal ein bisschen pausieren und einmal überlegen, was ich eigentlich mache. Ich habe noch überhaupt keinen Plan, ich habe überhaupt nichts geplant, gar nichts. Ich will einfach jetzt einmal überlegen und dann irgendwas bauen. Wird uns dann schon irgendwas einfallen. Okay, dann sehen wir uns gleich wieder. Bis später.
Wie ihr seht, haben wir ein schönes Bushcraft Schaukelhängebett gebaut heute einmal. Wollte ich schon lange mal machen, heute habe ich es gemacht, war unheimlich viel Arbeit. Das Schlimme daran war, ich habe ständig rumlaufen müssen, ziemlich weit sogar, dass ich Totholz finde, das ich umschneiden kann, dann alles entasten und gerecht herschneiden. Aber es ist fertig. Die Liegefläche ist riesig, also da kann man locker zu zweit drauf schlafen. Und ich denke, das Paracord wird es aushalten. Stellt sich heute raus über Nacht, ob ich runterfahre oder nicht, aber ich denke, dass es aushält. Hier haben wir eine kleine Sitzgelegenheit gebaut. Da kann ich notfalls auch schlafen drin. Falls das zusammenbrechen sollte, lege ich mir einfach da rein in den Schlafsack. Fertig. Es ist nicht groß, aber ich wollte halt einfach ganz was Kleines, was Gemütliches. Würde heraus dann ein bisschen so meine Buschbox herrichten, vielleicht einen kleinen Treeboard bauen, also ein Dreibein. Und ja, da muss jetzt ein bisschen das ganze Holz zusammenklauen, weil das kann man gleich alles verbrennen, das ist sehr trocken. Und ja, Zeit habe ich jetzt auch nicht, weil ziemlich lang braucht er für das Ganze dahinter. Das hat länger gedauert, als ich gedacht habe, aber hat unheimlich Spaß gemacht, war schön anstrengend, hat super passt, war ein schönes Workout. Gefällt mir. Genau, und jetzt mache ich ein wenig Holz und dann werden wir noch einen Kaffee kochen einmal und dann schauen wir mal, was der Abend heute noch bringt. Ja, öfter wird so ein Fichtenmoped ganz was für uns. Und wenn es nur so ein kleines wird. Aber so bewegt man sich wenigstens. Aber langsam merke ich es, wird es Zeit für einen Kaffee. Ja, hier werden wir da jetzt eine schöne Tasse Kaffee, dann nehme ich wieder ein Spit her. Da hat mich damals mein Abonnent gefragt, wie ich den so schnell zum Brenner bringe. Man kann natürlich was runterschaben, geht auch. Nur wenn es kalt ist, könnt ihr es vergessen, dann funktioniert es nicht gescheit. Aber ich habe hier einen Kampfer drin. Ich verlinke euch das Ganze. Das ist ein Bio-Brennstoff. Das ist perfekt, das ist von einem Baum. Das schmeckt total nach Minze, Eukalyptus, wunderbar. Und das brennt wie die Sau, das Zeug. Da tut man nur ein bisschen was drauf und schon geht's rund. Ja, jetzt habe ich wieder sauber zu viel Zeit verplempert, das ist das Ganze. Ich bin ein alter Trödler, das ist furchtbar. Aber Kaffee hat jetzt sein müssen, aber jetzt muss ich noch ein bisschen Holz machen, schnell ein bisschen klar machen, dann bauen wir noch einen kleinen Dreibein und dann passt das alles und dann kann es finster werden, dann machen wir ein schönes Feuer und dann schauen wir mal, was wir noch machen halt. Das ist alles gar nicht so einfach, weil da so viele Steine drunter sind. Das ist Wahnsinn. Aber das kriegen wir schon. Ah, wunderbar. Schönes Radler. Das ist eine feine Sache. Ihr seht, Ananas habe ich auch noch dabei. Und die ist zwar schon ein wenig, naja, die kann man schon noch backen. Das passt schon. Die gibt es morgen zum Frühstück. Und sonst bin ich jetzt soweit fertig. Mein Bett steht, mein kleines Lager steht, meine kleine Hütten. Da kann er mich nach hinten verziehen, wenn es wirklich ein wenig regnet. Da ist weitgehend alles geschützt darin. Haben wir eine Buschbox hergebaut. Wir dann nachher ein Feuer machen, ein paar Kerzen anzünden, ein bisschen räuchern. Da will ich mit Sicherheit noch ein paar Aufnahmen machen und später hauen wir dann ins Hängebett. Ich hoffe, dass es nicht zusammenbricht, aber ich glaube nicht. Ich verlose mich aufs Paracord, aufs 550er. Wird schon herhalten. Und dann geht es in einen neuen Schlafsack rein, und zwar von Grüzibeck.
Tag freue ich mich auch wieder ganz stark jetzt, dass ich den heute einmal testen kann draußen. Das ist der Survival. Da werde ich da morgen ein bisschen was verzeihen, wie ich drin geschlafen habe, wie er sich anfühlt. Wir den ganzen Schlafsack auch länger wieder begleiten mit euch. Werde ich immer wieder was erzählen dazu und dann auch mal irgendwann mein Fazit darüber abgeben. Ja, und ansonsten würde ich sagen, machen wir es jetzt ein bisschen gemütlich und wir sehen wir uns nachher. Traumhaft, wunderbar, super, endlos geil, wirklich wahr. Feuer brennt, es geht so schön warm da rein, weil es ist ganz schön frisch nach außen. Also da oben kühlt es ab. Ich muss einmal nachschauen, aber ich befinde mich, glaube ich, auf 950 Meter Sonnendreh. Da ist doch ganz schön frisch und man merkt, der Nebel zieht auf. Also wird es doch ein bisschen kühler als gedacht. Aber kein Problem, ich habe einen perfekten Schlafsack dabei. Und ihr seht, mehr braucht man nicht zum Buschkräften. Das ist eigentlich alles den ganzen Tag eine Beschäftigung, wo man was bauen kann, wo man sich austoben kann, wo man so quasi ein Workout hat, wo man sich betätigt, wo man ein bisschen überlegen kann, ein bisschen kreativ arbeiten. Dann sitzt man sich in so eine kleine Bude rein, da ist super warm drin jetzt, macht sich ein halbes Bier auf. Ich persönlich brauche nicht mehr. Ich bin absolut glücklich. Und jetzt will ich noch ein bisschen vom Bier trinken, ein bisschen dahin nuckeln und dann will ich das Räuchern einmal anfangen. Ja, ich habe jetzt gerade die Kohle hier angeschmissen, wie ihr seht. Die zieht jetzt richtig durch, da hat mir jemand einen Tipp gegeben, ich weiß den Namen leider jetzt nicht mehr. Und es war ein Abonnent von mir und hat gesagt, diese Kohlen hier sollte man richtig durchziehen lassen, dass die richtig weiß sind und dann erst das Rauchwerk auffüllen. Ich räuchere heute ein bisschen mit weißen Salbei, wie immer, von der Gabi. Gabi, servus, und dein Mann auch. Schönen Gruß von mir. Räuchert immer fleißig weißen Salbei. Ich habe sogar daheim alles eingeräuchert, wo meine Eltern sogar voll begeistert von den Ganzen. Und ja, dann räuchere ich noch mit Duma. Das ist anscheinend auch irgendwie so ein Weihrauch. Bin ich sehr gespannt. Ich mag Weihrauch so stark gern, das schmeckt da irgendwie so gut und Weihrauch ist irgendwie so ein Gefühl wie früher. Also bei meiner Oma, wo ich immer war, die haben immer ein bisschen den Weihrauch aufgeschmissen auf den Ofen, jeden Tag, 2, 3, 4, 5 Mal. Der Opa immer traumhaft. Das ist einfach irgendwie so ein Geruch von der Kindheit her. Das ist super. Ja, und jetzt lege ich das einmal auf und dann schauen wir mal. Ja, ihr seht, sie sitzt immer noch da, wunderbar, es ist so schön, es ist ruhig, das Feuer knistert da. Ich habe jetzt noch ein halbes Bier da, die machen wir jetzt dann auf, das ist einfach wirklich schön, da hat man seine Ruhe und es ist auch schön angenehm darin. Also da kann ich sagen, dieser Paschpalatka, der gibt Wärme gut zurück, also die kommt nicht so stark raus wie von einem Tarp und unter dem Tarp ist es kühler. Also da ist der Baumwollstoff weitaus besser. Aber wenn er schwerer ist, aber für sowas, dass er die Wärme reflektiert, ist er wirklich super. Ja, und ansonsten wird ich noch 2 Stunden da sitzen, dann haue ich in mein Schaukelbett rein. Ich hoffe, dass es nicht zusammenbricht. Wenn es zusammenbricht, will ich auch berichten drüber. Und wenn es zusammenbricht, hoffe ich, dass er mir nicht weh tut. Ist ja doch fast 1 Meter in der Höhe oder 1 Meter, ja, Kantike. Aber wird schon nicht zusammenbrechen. Und ansonsten sehen wir uns morgen in der Früh. Ich wünsche mir, dass ich morgen einen schönen Sonnenaufgang habe.
dass die Sonne scheint, dass man ins Gesicht scheint in der Früh. Und dann will ich schön einen Kaffee trinken und dann will ich ein bisschen berichten, wie meine Nacht so war. Ein paar Aufnahmen auch wieder wie immer. Und ja, jetzt sage ich einmal Servus, weil ich mag es jetzt auch ein bisschen ruhiger noch. Und wir sehen uns morgen in der Früh. Pfiat euch. Morgen, grüß dich. Ja, coole Nacht, wirklich wahr. So ein Schaukelbett, Hammer. Verzeih, ich habe jetzt dann am Lagerfeuer noch ganz kurz, aber jetzt tue ich gerade einen Schlafsack hier
herlegen, dass er ein bisschen trocknet. Und da habe ich gestern gesagt, möchte ich noch ein paar Worte sagen dazu, weil ich habe jetzt den ganz neuer von der Firma Grizzlyback. Mit die habe ich mich in Verbindung gesetzt, weil ich da einfach drüber viel gelesen habe und mich hat es einfach interessiert, weil die machen nämlich Wollschlafsäcke. Das ist ein Biopod, nennen sie das Ganze, und er hat 85% Wollanteil. Und das ist natürlich fürs Schlafklima perfekt, wo es Grizzlyback so schreibt. Und ich kann es jetzt in der ersten Nacht, wo ich drin geschlafen habe, echt bestätigen. Das ist ganz was anderes wie einen anderen Schlafsack. Das muss man, ja, das kann man jetzt nicht erklären, das muss man selber mal fühlen und dann versteht man das Ganze. Das ist wirklich ganz anders, also wirklich sehr, sehr angenehm drin. Man hat schon viel Platz, richtig cool. Also wie gesagt, den will ich jetzt in nächster Zeit testen, den haben sie zur Verfügung gestellt, dass ich den einmal ausgiebig teste. Jetzt Frühling, Sommer, Herbst, wir den einmal sauber testen und wir euch dann auch immer wieder darüber berichten auf meine Touren. Er hat einige Features noch, wo richtig, richtig sinnvoll sind, wo richtig cool sind, aber richtig geil. Das werde ich aber alles im Laufe der Zeit einmal mitteilen, wo sie für Erfahrungen sammelt mit dem Schlafsack, mit so einem Wollschlafsack. Da bin ich echt gespannt. Also richtig cool. Ja, wollte ich nur kurz einmal loswerden und jetzt sitzen wir uns ans Feuer und dann werde ich noch ein bisschen verzeihen, wie mein Nacht so war. So, weiter habe ich das noch ein bisschen nachgelegt, dass wir ein bisschen ein Feuer haben, wenn ich noch ein bisschen was verzeihe jetzt. Vielleicht gibt es eh nicht mehr zum Verzeihen, aber ein bisschen was noch zu meiner Nacht. Ja, aber davor trinke ich erst einmal noch kurz einen Schluck warmes Wasser. Ah, super. Ja, das Bushcraft, Schaukel, Hängebett, was weiß ich, wie man es genau nennt, war der Wahnsinn. Also das ist echt cool. Ich bin auf Nacht eingestiegen in das Bett, also auf Plattform auf, ich habe da meine Schuhe ausgezogen, weil die habe ich oben hingelegt, dass die nass werden, und habe mich dann ausgezogen, Jacken, Hosen, alles ausgezogen, bin nur mit Unterwäsche, Schlafsack rein und war ein bisschen, ja, schaukelig, ein bisschen spooky, wie man sagt. Und das hat schön geschaukelt, dann bin ich in den Schlafsack rein und dann hat das ewig lang hin und her geschaukelt. War ein bisschen ein komisches Gefühl, aber unheimlich schön, muss ich wirklich sagen. Das war sehr, sehr angenehm. Was dann ein bisschen komisch war, wenn ich mich dann das erste Mal umgedreht habe, hat es wieder geschaukelt und hin und her, nach vorne, nach hinten, links, rechts. Und dann habe ich das Überlegen angefangen, Kopfkino, habe ich alle Knoten richtig gemacht, habe ich das sauber abgesichert. Ich muss schon sagen, ich habe jede, wie sagt man dazu, jede, ja, Paracord, Tragseil kann man sagen, das Tragseil alles doppelt gesichert, falls eins aufgeht, dass das andere halt noch. Und das habe ich dann ein bisschen spekuliert, da war ich ein bisschen angespannt, weil man denkt, wenn ich runterfalle, ist natürlich schlecht, wenn ich mir weh tue, ist egal. Aber ja, man denkt, der neue Schlafsack oder so, wenn ich runterfalle, jetzt reißt er vielleicht oder irgendwo hängen wir ein. Ihr wisst schon, was ich meine. Dann ist es wieder kaputt und das mag ich auch nicht. Das habe ich dann überlegt und wie ich das dann irgendwann abgelegt habe, habe ich mir gedacht, nee, das passt alles, weil ich mache normal meine Sachen immer 110%, dann war es auch traumhaft, also es war echt schön. Ich bin dann irgendwann in der Nacht aufgestanden, da habe ich mal zum Wieseln müssen, da bin ich da gestanden, habe am Himmel aufgeschaut und haben die Wolken offen gewesen, also haben wir einen Sternenhimmel gesehen, es war wunderbar. Weil am Anfang, wie ich reingelegen bin, war es sehr neblig, es war kalt, also wir haben so knapp einen Gefrierpunkt gehabt, also so 1, 2 Grad rum. Und dann bin ich wieder in den Schlafsack gegangen, dann war es wieder schön warm und dann habe ich da aufgeschaut und Sterne, super, wirklich traumhaft. War echt schön. Ja, da kann ich euch nur empfehlen, baut euch sowas einmal, baut euch einmal so ein Hängebett und ihr werdet sehen, das ist einmal ganz ein anderes Schlaferlebnis, wirklich cool. Auch der Schlafsack habe ich schon ein paar Worte gesagt, da ist sehr, sehr gut geschlafen drin. Also ich habe echt eine ganz gute Nacht hinter mir, hat unheimlich Spaß gemacht die Nacht, bin erholt. Das ganze raus nicht tun hat Spaß gemacht, war richtig cool. Ich hoffe, euch hat es auch ein bisschen Spaß gemacht. Ich habe auch vorher auf Instagram gepostet, habe einen super Bombenempfang, der Rome LT, ist perfekt. Und jetzt will ich noch ein bisschen da sitzen, 2 Stunden, und dann baue ich das einmal alles ab, weil das wird ganz schön viel zum Abbau. Und dann muss ich weiterfahren, weil ich meiner kleinen Tochter heute noch ein neues Radl gekauft. Das habe ich bei eBay Kleinanzeigen gefunden, weil ich brauche das auch, ein Mountainbike, dass mein Papa mitfahren kann. Und das will ich jetzt nachher noch holen. Ja, genau. Und ansonsten ganz kurz ein paar Worte zu dieser Corona-Krise. Da kriege ich auch sehr viele Anfragen, aber ich halte mich heute da weitgehend raus über meinen YouTube-Kanal, insgesamt über Social Media, weil ich möchte das nicht jetzt ja, so ausnutzen wie so manche andere, die jetzt da ja, Clickbait machen und ohne Ende, weil das bringt auch nichts. Also ich möchte einfach nur, dass alle ein bisschen ja, solidarisch seid, dass einfach ein bisschen schaut, dass unsere Kinder was haben, das ist das Wichtigste. Dann kommen Frauen und dann kommen wir Männer.
Wir haben erst einen wichtigen Auftrag, das wisst ihr ja. Und wir müssen für unsere Familien sorgen und unsere Freunde und so. Und das möchte ich euch ans Herz legen, weil ich war jetzt beim Einkaufen einmal, da ist Zugang drin, also irre, also das war ja krass. Und wenn ich mir vorstelle, wir haben absolut im grünen Bereich noch, also wir haben noch Elektrizität, wir haben noch Wasser, Abwasser, wir haben alles, wir haben Nahrungsmittel. Ich weiß nicht, was los ist mit den Leuten, keine Ahnung, dass die jetzt so komplett durchdrehen. Ein bisschen vorsorgen muss man, das ist klar, aber jetzt drehen sie komplett durch und das, was mich am meisten stört, ist diese egoistische Art von manchen Leuten. Ja. Ich beobachte es an den Kassen, also wirklich schlimm. Da haben da Männer dabei, also geht's noch. Das muss wirklich nicht sein. Wir sollten uns da zusammenhelfen und das ist sehr wichtig, dass wir das machen und dass man auch Vertrauen in Politik hat. Fällt mir auch sehr schwer, muss ich ehrlich sagen. Aber jetzt in dieser Krise denke ich dran und habe Vertrauen ein bisschen in Politik, weil die haben es jetzt auch nicht einfach. Also die verarschen uns jetzt auch nicht, wie es alle sagen, das glaube ich jetzt nicht. Das ist eine Riesenaufgabe, die jetzt haben. Das ist auch eine neue Herausforderung für die. Und da müssen wir alle unseren Beitrag leisten und ein bisschen Vertrauen haben. Das wollte ich einfach jetzt nur kurz einmal sagen. Mehr möchte ich dazu nicht sagen, weil das auch ein endloses Thema ist, was man ewig diskutieren kann. Und das kann man erst sparen. Das hat mit denen eigentlich Bushcraft jetzt raus nichts zu tun. Ja, ansonsten wünsche ich euch jetzt alle einen schönen Tag. Meiner beginnt ja perfekt, in der Früh war es zwar arschkalt, aber jetzt wird es geil mit der Sonne, kann alles noch trocknen, super. Dann sagt der Weitler wieder mal, vielen bleibt ehrlich, anständig und solidarisch in dem Fall jetzt ein bisschen und schaut auf Kinder, dass die nicht gut geht, weil die können am allerwenigsten dafür, was wir da angerichtet haben, da sind wir alle dran schuld, nicht nur Chinesen und unsere Kinder können da gar nichts dafür. Okay, dann sagt der Weitler jetzt aber Servus, vielen Dank.